Jetzt wichtig für euch. NHL 23 ist jetzt gestartet. Jetzt gibt es auch wieder Videos für YouTube. Ich werde wahrscheinlich auch wieder eine Karriere machen in der Schweizer Liga. Die Frage ist, mit welchem Club? EHC Kloten als Aufsteiger wäre geil. Aber gleich, wollen wir mal wissen, was für Clubs oder mit welchem Club ich machen sollte. Was euch interessiert, einfach einmal mir das wissen lassen, wie die Karriere wird stattfinden. Vielleicht so wie die letzte oder wenn ihr etwas anderes. Keine Ahnung. Ich habe vielleicht ein bisschen Sachen im Kopf, aber ich bin mir noch nicht sicher und möchte an sich, dass ihr auch ein bisschen da aktiv mir Tipps, Vorschläge bringen, wie wir die Karriere machen könnten. Gespielt wird auf jeden Fall live on Stream und daher mir unbedingt bei mir ein Follow da lassen auf Twitch, damit man auch mitkriegt, wenn ich am Streamen bin. Das ist natürlich wichtig. Des Weiteren habe ich natürlich auch noch vor, World of CHL zocken. Das heisst, mit euch, mit der Community zusammen, wäre richtig geil, mal miteinander können spielen. Nicht gegeneinander, sondern miteinander. Ultimate Team bin ich mir noch nicht sicher, ob ich das möchte machen. Vielleicht mache ich das auch so Road to Glory mäßig, aber ich muss zuerst mal überhaupt in das hineinkommen. Aber das wäre vielleicht auch etwas gemeinsam vom Noob zum besseren Noob. Irgendwie so etwas, weil vielleicht schauen wir auch da, dass wir da etwas können machen können. Ich mit eurer Hilfe ein bisschen im Ultimate Team. Jetzt für das erste Mal einfach ein bisschen random zocken, um in das Spiel überhaupt hineinzukommen. Und ich hoffe, ihr habt Spaß an dem Ganzen. Wie auch ich hoffentlich wird Spaß an dem Game haben. Somit let's go! Also, Live-Chat hat entschieden. Das erste Spiel von mir, das auf YouTube kommt, das zweite Spiel allgemein. Twitch ist exklusiv mein allererstes Spiel gewesen. Wer das will schauen, kann das VOD nachschauen natürlich. Und jetzt gehen wir rein. HCD gegen Kloten. Chat hat sich das gewünscht. So, da sind wir am Bulli-Kreis mit dem HCD. Aber die Frage ist natürlich dann auch noch, mit welchem Club sollen wir dann eine Saison machen. Es wird nicht der HCD sein. Vielleicht wird es Kloten sein. Wer weiß. Und ich hoffe natürlich, dass ich da nicht gegen Kloten verliere. Uiuiui. Erster Angriff mit dem HCD. Passen, nochmal passen. Komm da rein, Schuss. Oh, Goalie pariert. Schade. Oh, komm. Zack. Oh, schön gemacht. Und jetzt kommt ein Pass, ein kurzer. Aber das ist schlecht von mir. Keine gute Idee. Hintere, wieder zu ihm. Über. Zack, wieder daher. Und jetzt. Nein, schade. Oh. Hey, wieso spielt er uns alle aus? Oh, zum Glück der Goalie nicht. Das erste Drittel war noch nicht erfolgreich gewesen. Vielleicht sind wir im zweiten Drittel erfolgreicher. Mit einem Goal wären wir das ja schon. Und das probiere ich jetzt auch mit dem Schuss, aber Goalie pariert. So, komm, rein in das Drittel. Sehr schön. Und jetzt kommt der Pass und da pariert der Goalie. Und schon das ist 1:0. Hey, das gibt's doch nicht. Vielleicht jetzt da so durch, zack, pam und jetzt auch kein Goal. Wieso haben wir da noch kein Goal gemacht? Wieso haben wir noch kein Goal gemacht? Oh, Abpraller! Jawohl! Da ist es! Der Egli erzielt das erste Goal in dem Match. Wir führen im HCD gegen Kloten mit 1:0. Erstes Powerplay für den HCD. Bulli wird gewonnen. Schuss kommt. Leider wird er auch blockiert. Ah, komm. Ja. Und Goal! Ja, und was für ein Goal vom Schmutz! Wie sagt man schon so schön, der Schmutz macht auch Schmutz und dann ist die Scheibe im Goal. So finde ich schade, dass keine Werbung auf den Trikots ist. Ich sehe nicht ganz Text, aber kann ich überhaupt nicht zustimmen. Ich finde das geil, dass die Trikots keine Werbung da drauf haben. Aber was ich nicht geil finde, oh, jetzt ging noch fast ein Goal gemacht. Posten zum Glück und jetzt an unseren Angriff. Oh, doch noch. Komm. Nein. Oh, da. Hey, einfach Zufallsprinzip, wer Goal wäre das gewesen. Erstes Drittel gerade mit einem Goal starten. Erstes Drittel, letztes Drittel mit einem Goal starten. Nein, so schlecht von mir. Komm, noch ein Goal auch im letzten Drittel. Wir brauchen auch ein Goal im letzten Drittel. Hey. Aber natürlich ein Goal von uns und nicht das Goal vom Gegner. Scheiße. Fuck, fuck, drei. Oh. Ui, ui, ui. Ja, jetzt. Jetzt ist das Goal da. Da ist es. Da ist das 3:0 vom Jung. Und es ist wunderschön. Einmal mehr rausgespielt. Letzte Spielminute. Kloten greift wieder an. Nein. Die dürfen kein Goal machen. Die dürfen kein Goal machen. Und der erste Mann ist auf Position. Komm schon, Ausblick. Komm schon. Aha. Und jetzt der Pass da. Pass über den Schuss und der Goalie pariert. Oh Mann, hey. Hey, machen wir im dem Spiel auch den Shorthander. Machen wir den Shorthander. Machen wir nach. Nein, der Goalie. Komm, Empfang, Händchen noch her. Die letzten paar Sekunden laufen. Einfach kein Goal kassieren. Vielleicht sogar noch ein Goal schiessen. Komm, nein, wir kommen nicht mehr zum Schuss. Aber da ist die Sirene. Wir gewinnen mit 3:0. Hey, Shoutout. Was für ein geiler Start in die NHL 23 Saison. Aber wichtiger ist noch, mit welchem Club wenn wir eine Saison bestreiten. Schreiben mir das unbedingt her. Ich muss das wissen. Ich will das wissen. Ich will das gemeinsam und geben noch Tipps und Tricks oder Vorschläge, Wünsche, was ihr gerne möchtet sehen, wie ihr die Saison möchtet erleben und machen. Einfach alles, was euch in den Sinn kommt, jetzt mir sagen. Unten in den Kommentaren rein damit. Und wenn man mal live dabei sein, mir auf Twitch folgen. Erster Link ist unten in der Videobeschreibung. Einfach anklicken, kostenlos folgen und dann auch live bei diesen Matches auf Twitch mit dabei sein. Das war's und ich bin draußen. Danke vielmals und ciao. Kuhstall Wahnsinn.